Knapp ein Jahr nach dem tragischen Unglück bei der Love Parade ist in Duisburg ein Mahnmal eingeweiht worden. Es erinnert an die 21 Toten und zahlreichen Verletzten. Es steht ganz in der Nähe der damaligen Unglücksstelle. An einem überfüllten Zugangstunnel war es während der Musik- und Tanzveranstaltung am 24. Juli 2010 zu einer Massenpanik gekommen. Den Behörden wird Versagen vorgeworfen. Die Ermittlungen der Staatsanwaltschaft dauern noch an.